im privaten als Hallo, jetzt auch wird es wirklich dienstlichen interessant. Bereich. Ein Polizist spricht Ja, das live ist den nicht Auftritt. einfach. Auch empfand und empfinde ich es teilweise belastend, mich in den Dienst zu begeben. Jeder, der mich kennt, der weiß, dass ich meinen Beruf aus Überzeugung und aus Leidenschaft mache und ich bin auch keiner, der immer wegschaut und sich guckt. Die letztliche Initialzündung, warum ich mich jetzt der Öffentlichkeit mitteilen will, die war aber folgende. Und zwar war ich auch einer von vielen am 1.8. bei der ersten Teilnehmerdemo in Berlin. Das war für mich die friedlichste Demo, die ich als Polizist und als Bürger je erlebt habe. Nur Glückliche sind nach Freiheit singende Menschen. Also definitiv war das ein historisches Ereignis. Einfach überwältigend und einmalig. Falls ab und zu mal meine mittelfränkische Mundart ein bisschen durchschlägt, ich bitte das zu verzeihen. Was dann die Leitmedien und Politiker sämtlichster Parteien im Nachhinein dann aus dieser Veranstaltung gemacht haben, das hat mich nochmals bestärkt, hier zu stehen. Zusammenfassend lässt sich das so beschreiben: eine Veranstaltung von Neonazis, Geisteskranken und Corona-Leugnern von nicht mehr als 20.000 Teilnehmern. Die Welt hat sich diesen Satz einfallen lassen. Sogar die Bauern hätten im November 2019 40.000 Protestler auf die Straße gebracht. Oder am 2.8. im Tagesspiegel: 45 Polizisten wurden verletzt, mindestens 3 davon mussten sich im Krankenhaus behandeln lassen, weil die Demonstranten, oder weil sie Probleme dabei hatten, die Demonstranten von der Straße des 17. Juni zu bekommen. Ganz offensichtlich haben sich die beiden Journalistinnen im Veranstaltungsort geirrt. Ich mutmaße mal, dass es sich dabei um diese bürgerkriegsähnlichen Ausschreitungen von Linksradikalen und der Antifa am gleichen Abend im Stadtteil Neukölln handelte. Dabei wurde auch massive Polizeigewalt, Gewalt gegen Polizeibeamte, ausgeübt. Es kursiert mittlerweile auch ein Filmchen im Internet, wo ein Streifenwagen mit Gegenständen beworfen worden ist. Die Scheiben wurden eingeschmissen, die jungen Kollegen konnten sich gerade noch so flüchten im Streifenwagen. Viele junge Kollegen, die haben den Film bereits mit Sicherheit gesehen. Ja, kann man schon mal verwechseln, das Ganze, ne? Fakt ist, mehrere hunderttausend aus ganz Deutschland und auch aus anderen Ländern, die waren da. Und vor Ort, da war die bürgerliche Mitte. Und jede weitere Erbsenzählerei, die kann man sich sparen.
Es waren etliche Länderflaggen, darunter Mexiko, Spanien, Türkei, USA, auch die israelische Flagge habe ich persönlich gesehen, also Stichwort Neonazis, ja. Auch waren eine Vielzahl, wie hier auch, die Regenbogenfahnen unterwegs. Das war die überwiegende Zahl, ganz offensichtlich. Also, das bedeutet, das sind mehrere 100.000 Zeitzeugen, die anwesend waren. Und die werden jetzt die Wahrheit verbreiten. Liebe Journalisten der sogenannten Qualitätsmedien, schämt ihr euch eigentlich nicht, so etwas abzudrucken und zu senden? Aber es ist ein Fest des Friedens und da wollen wir jetzt, glaube ich, an dieser Stelle dann fast aufhören. Ein paar Punkte habe ich noch. Es besteht ja auch ein Recht darauf, ein gesetzliches, auf kritische und objektive Berichterstattung. Wir zahlen schließlich einen Pflichtbeitrag dafür und dann hat man auch das Recht auf eine ordentliche Berichterstattung. Mir fällt dazu nur der Begriff Lückenpresse ein. Also nicht Lügenpresse, das hört sich vielleicht ein bisschen schlimmer an. Lückenpresse ist aber wesentlich schlimmer. Das sagte mir so schön der Thomas Röper. Ist aber soweit ich weiß, ein Begriff auf Ulrich Deutsch und das bedeutet, dass wesentliche Informationen unterdrückt werden und das Messen mit zweierlei Maß. Und das Messen mit zweierlei Maß, das möchte ich auch anhand von der Saskia Esken mal kurz erläutern. Die ist ja heute schon mehrmals erwähnt worden. Die kann das besonders gut mit zweierlei Maß messen. Ihres Zeichens der Bundesvorsitzende der SPD. Zur Berlin-Demo hat sie sich ja folgendermaßen auf Twitter geäußert. Tausende Covid-Idioten feiern sich in Berlin als die zweite Welle. Ohne Abstand, ohne Maske. Sie gefährden damit unsere Gesundheit und dann unverantwortlich. Bei einer wesentlich höheren Ansteckungsgefahr 2 Monate davor, als Reaktion auf die Black Lives Matter Veranstaltungen, folgender Tweet. Zehntausende Demonstranten zeigen überall in Europa Solidarität für die Black Lives Matter und protestieren gegen Rassismus und Polizeigewalt. Danke. Und das möchte ich gleich nochmal klarstellen an dieser Stelle. Ich habe nichts gegen Black Lives Matter. Ja, ich respektiere es. Ich will nur die unterschiedlichen Versionen aufzeigen. Bislang war ich sogar Grünwähler, werde ich Zukunft nicht mehr machen. Bilder aus allen größeren Städten sind, denke ich, bekannt. Hygienevorschriften wurden genauso missachtet. Man hätte meinen können, dass das Aufnahmen von indischen Großstädten waren, so ein Gewusel war das teilweise. Es ist auch anzumerken, dass bei diesen Veranstaltungen durchaus auch Gewalt im Spiel war. Von der Politik und von den Medien, da wurden diese Demonstrationen aber regelrecht gefeiert. Die Tagesschau hat dann auch in einem Satz so wortwörtlich berichtet, die Hygieneregeln wurden größtenteils eingehalten. Liebe Leute, bei solch einer Doppelmoral soll der Bürger nicht irritiert sein. Dazu dann noch Gruppenbilder aus dem Urlaub von hohen Politikern, ohne Maske, ohne Abstand.
Gegen was darf ich einfach eigentlich noch demonstrieren und gegen was nicht? Ein solches Verhalten ist doch höchst undemokratisch. Ich finde das einen sehr gefährlichen Weg, den wir da aktuell beschreiten. Und ich meine, wir sollten schnellstmöglich zurückkehren in diesen Gesetzesstand vor dem Lockdown. Ich sehe durchaus, und da bin ich wahrscheinlich nicht alleine, die Demokratie in Gefahr, wenn das Land auf Dauer durch nur wenige, mehr oder weniger Verordnungen regiert wird. Hat man die Veranstaltung am 1.8. auflösen müssen, wenn man all das zugrunde legt, was man bis dahin wusste? Die Infektionszahlen blieben nach den Black Lives Matter Veranstaltungen konstant niedrig. Das kann man auch auf der Seite von dem RKI ganz gut nachvollziehen, ist vielleicht übertrieben, aber man kann es sehen. Die Ansteckungsgefahr im Freien wird vom RKI aktuell als deutlich geringer eingestuft. War die Funktionsfähigkeit unseres Gesundheitssystems in Gefahr? Klares Nein. Einige Kliniken befinden sich in Kurzarbeit. Stichwort Verhältnismäßigkeit. Dann noch ein Blick zu mir, wo ich wohne, im fränkischen Seenland, in der Nähe vom Brombachsee. Ja, ich wohne da, wo man den Urlaub machen kann. Und da machen aktuell viele Urlaub. Sehr viele. So viel war da noch nie los. Und ich habe da auch mal einen Blick auf die Zahlen geworfen. Hier grenzen die Landkreise Weißenburg und Roth an. In den letzten 7 Tagen wurden dort 5 Fälle gemeldet. Was auch immer das für Fälle dann sind, das wissen wir selber. Aber die liegen dort an den Stränden wie die Heringe. Dann möchte ich auch kurz auf diese PCR-Tests eingehen. Also nicht eine medizinische Einschätzung treffen, aber wie ich die interpretiere einfach kurz, nach denen sich ja alles politische Entscheiden richtet. Diese Tests, die sind nicht validiert und das steht fest und messen also folglich nicht nur das, was sie eigentlich sollten. Unter anderem auch Todesvirenmaterial und zudem sind sie auch ungenau. Und das hat auch unser Gesundheitsminister, unser Bundesgesundheitsminister, Herr Spahn, doch auch erkannt. Das hat er ja in einem Fernsehinterview selbst eingeräumt. Ich will das wortwörtlich zitieren. Wir müssen jetzt aufpassen, dass wir nicht durch zu vieles umfangreiches Testen zu viele Falschpositive haben, da die Tests ja auch eine kleine Fehlerquote haben. Und wenn insgesamt das Infektionsgeschehen immer weiter runtergeht und Sie gleichzeitig das Testen auf Millionen ausweiten, dann haben Sie auf einmal viel mehr Falschpositive als tatsächlich Positive. Ausgestrahlt in dem Nachbericht aus Berlin in der ARD vom 14.06.2020. Auf dieser Grundlage treffen Sicherheitsbehörden und Polizei freiheitsentziehende Maßnahmen. Die Blick-Zeitung aus der Schweiz schreibt diese Woche, dass die Corona-Zahlen in Schweden im Sinkflug sind. Ähnlich äußerte sich auch Focus in einem Artikel diese Woche. War diese Strategie womöglich doch die sinnvollere? Schweden wird ja immer als Negativbeispiel genannt.
Chaotische Zustände auf Mallorca mit überfüllten Stränden werden geschildert. Nachweislich handelt es sich bei manchen Bildern um Archivmaterial aus den Vorjahren. Webcams zeigen schwach frequentierte Strände. Die Webcams, nachdem das dann bekannt wird, werden einige davon auf einmal abgeschaltet, sind nicht mehr zugreifbar. Fernsehteams animieren brav beim Essen sitzende Urlauber zum ausgelassenen Jubel und so den Eindruck vom üblichen Ballermann zu erwecken. Okay, und eins muss ich schon noch sagen, wenn Sätze wie der Herr Wieler, Chef von RKI, in der letzten Pressekonferenz zur Corona-Krise fallen, die Hygieneregeln dürfen niemals hinterfragt werden oder von hoher oder aus hoher Politikerebene, glauben Sie nur das, was Ihnen aus öffentlich-rechtlichen Medien berichtet wird. Ja, spätestens dann müssen doch bei jedem die Alarmglocken schrillen. Warum sollte ich solche Aussagen als mündiger Bürger ungeprüft hinnehmen? Nur absolute Zahlen, keine Zahlen in Relationen gesetzt. Aktuell 7.8. 9.183 Tote, dass aber in Deutschland 2019 940.000 Menschenleben zu beklagen waren. Das sagt noch nie einer. Das sind 2.500 am Tag, wo in Deutschland einfach so sterben. Okay, ich kriege ja Zeitzeichen, obwohl ich das nur dann anführen kann, aber ich kürze das Ganze ein bisschen ab. Ich bin morgen in Gunzenhausen übrigens, da kann man das dann komplett anhören. Ja, zum Schluss will ich natürlich auch mal bekannt geben, aus welchen Quellen ich mich dann informiere. Ist da auch schon angeklungen, Rubicon ist toll oder Tikis Einblick und so weiter. Das Buch vom Susharit die möchte ich natürlich an der Stelle auch empfehlen, das Corona-Fehlalarm. Belegt in der 6. Woche hintereinander Platz 1 in der Spiegel-Bestsellerliste. Naja, die Anzahl der Spinner scheint bedenklich zu werden. Das waren nun die Worte eines britisch denkenden Polizeibeamten. Ich würde mir jetzt von Herzen wünschen, dass ich einige Kolleginnen und Kollegen auch dazu ermutigen konnte, dass sie endlich mal über den Schatten springen und aufstehen. Natürlich auch andere. Schließt euch an!
Wenn nicht jetzt, wann dann? Kolleginnen und Kollegen, ihr steht auch in der Verantwortung für das, was gerade passiert. Ihr seid Vertreter von Recht und Gesetz. Und wenn Bedenken gegen eine auszuführende Maßnahme bestehen, dann auch beim nächsten Vorgesetzten mal monieren. Das Remonstrieren, das ist eine Beamtenpflicht und kein Beamtenrecht, das verwechseln manche. Ich beende jetzt hier. Ich kann für mich nur feststellen, ich fühle mich jetzt gut. Und ich bin auch restlos davon überzeugt, dass das jetzt das Richtige war. Sehr geehrter Herr Söder, sehr geehrter Herr Herrmann, sorry, aber das musste jetzt einfach mal raus. Danke. Ich bin begeistert. Ich finde es unfassbar, dass heute der erste Polizeibeamte öffentlich in Deutschland auf die Bühne gegangen ist. Ich möchte das zum Anlass nehmen und die Fragen mit einem Foto mit dir machen darf, weil das war unsere Botschaft. Wir bleiben hier und schließt euch an. Die Botschaft wurde gehört. Ich danke dir von ganzem Herzen für das, was du heute geleistet hast. Gemeint wird später. Danke. Und auch dieser Moment war historisch. Danke. Wer noch gezweifelt hat, dass etwas Besonderes passiert ist in Berlin, der weiß heute sicher, es ist etwas Besonderes passiert in Berlin. Vielen, vielen Dank. Es hat sich was bewegt. Ganz, ganz viele Menschen, die sich vorher nicht getraut haben, etwas zu sagen, trauen sich jetzt. Heute hier der Polizist. Die Rede hat sich lange gezogen. Und wieso? Nicht, weil sie langweilig war, sondern weil jeder einzelne Satz beklatscht wurde. Absoluter Wahnsinn. In Stuttgart hat heute gesprochen bei der Querdenken-Demo Thomas Berthold. Thomas Berthold? Der Thomas Berthold? Jawohl, der Thomas Berthold. Fußball-Weltmeister. Und in Vorstandsposition beim VfB Stuttgart, wenn ich richtig informiert bin. Es bewegt sich was. Ich warte ja eigentlich, hatte ja insgeheim so ein bisschen auf mein Idol Uli Hoeneß. Ja, jetzt schlagt ihr mich. Uli Hoeneß gehofft, dass der was sagte, das große Sprachrohr des Fußballs. Vielleicht kommt der ja jetzt auch raus, vielleicht kommen jetzt andere endlich raus und benennen diesen Wahnsinn endlich als das, was er ist. Wahnsinn. Wahnsinn ist auch, wie viele Leute hier gerade zuschauen. Das ist ja der Hammer. Vielen lieben Dank euch allen. Ich würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr das Video teilt, wenn ihr liked. Hier vorne aus Schwabach, aus Nürnberg. Schön, dass ihr bei uns in Augsburg seid. Ich wollte euch noch ein wenig durch die Menge führen hier. Das sind nicht weniger geworden. Ich habe vorher mal versucht zu zählen. Also wenn ich... Und auch
nach Tagesschau-Rechnung gehe, sind das ungefähr 50 Menschen hier. Nach meiner Zählung komme ich auf 1500 bis 2000 Menschen. Also ich habe so ein kleines Quadrat gezählt und dann hochgerechnet, wie viele es sein könnten. Also es sind einige da, also wir sagen mal so grob über den Daumen 17.000. Das wird der Running Gag bei uns. Egal welche Veranstaltung, es sind immer 17.000. Vielen, vielen lieben Dank fürs Reinschalten. Ihr seht hinter mir, also es sind einfach viele. Es ist wirklich was los hier. Vielen lieben Dank fürs Reinschalten. Ich verabschiede mich und nachher spielt noch einmal Killismore. Der hat heute 3 Auftritte, 3 kurze. Und ich weiß nicht, ob ich da filmen kann oder ob ich da doch lieber feiern muss. Ich habe jetzt 2-mal gefilmt und ja, normal gehöre ich in die erste Reihe, wenn Killismore auftritt. Gut, ihr werdet mir sicher verzeihen, wenn ich ihn nicht filme. Ihr seid schließlich selber schuld, dass ihr nicht hier seid. Und ich freue mich, dass so viele eingeschaltet haben. Und ich möchte euch bitten, auch selber mal zu Demos zu gehen. Ich bin morgen in Dortmund und wir werden wieder filmen und wieder Action machen. Und ja, danke fürs Reinschauen. Bis bald, hoffentlich mal live bei einer Demo. Würde mich extrem freuen. Vielen Dank. Ich war mit einigen von euch Peace. letzte Woche LKW Nummer 11.